Ich lerne Deutsch. Ich lerne Deutsch. Ein Wort. Sechs Sätze. Großzügig. Großzügig. Vergiss bitte nicht, diesen Kanal zu abonnieren. Er ist ein sehr großzügiger Mensch und spendet regelmäßig für wohltätige Zwecke. Er ist ein sehr großzügiger Mensch und spendet regelmäßig für wohltätige Zwecke. Er ist ein sehr großzügiger Mensch und spendet regelmäßig für wohltätige Zwecke. Der großzügige Gastgeber lädt alle seine Freunde zu einem Abendessen ein. Der großzügige Gastgeber lädt alle seine Freunde zu einem Abendessen ein. Der großzügige Gastgeber lädt alle seine Freunde zu einem Abendessen ein. In einer Welt, in der Egoismus vorherrscht, ist Großzügigkeit eine bewundernswerte Eigenschaft. Die großzügige Unterstützung der Gemeinschaft ermöglichte den Bau eines neuen Krankenhauses. Die großzügige Unterstützung der Gemeinschaft ermöglichte den Bau eines neuen Krankenhauses. Die großzügige Unterstützung der Gemeinschaft ermöglichte den Bau eines neuen Krankenhauses. Das Unternehmen belohnt seine Mitarbeiter für ihre harte Arbeit mit großzügigen Prämien. Das Unternehmen belohnt seine Mitarbeiter für ihre harte Arbeit mit großzügigen Prämien. Der großzügige Rabatt macht den Autokauf erschwinglicher. Vergiss bitte nicht, diesen Kanal zu abonnieren. Und gib uns bitte ein Like.